Diesen Hut habe ich mir gegönnt bei dem größeren Markt vom letzten Marktvideo. Ihr seht, die Knöpfe kann man die Krempe hochklappen. Schön luftig. Ja, mit Kinnriemen, damit man ihn beim Rollerfahren nicht verliert. Also ja, 200 oder 150 Baht, glaube ich, hat der gekostet. Super günstig. Da kommt jetzt auf den Kopf und los geht's mit dem Video. Heute will ich dieses Victorinox Forester Grip etwas ausprobieren. Ja, das habe ich jetzt ziemlich neu. Ein ähnliches hatte ich ja schon. Und zwar das Soldatenmesser. Ja, das ist ja eigentlich die gleiche Ausstattung. Das Soldatenmesser hatte nur die Serrations. Also, und dieses hier jetzt eben die glatte Klinge. Ja, was gut zum Schnitzen geeignet ist. Also, los geht's mit dem kleinen Test hier in Thailand. Als erstes will ich etwas die Säge ausprobieren. Kennen tue ich die Säge schon generell vom Victorinox. Aber mit diesem Messer habe ich noch kaum etwas gemacht. Also benutzen wir mal die Säge von diesem Victorinox Forester. Das ist trockener Bambus. Ja, warum nicht einfach mal Bambus damit sägen? Ja, also generell die Victorinox Säge ist wirklich super. Eine Säge in dieser Größe. Und der geht wirklich etwas weiter. Ja, hoppala. Sauberer Schnitt auch. Und jetzt mal zum Messer, zur Klinge selber. Bambus schnitzen habe ich noch nie gemacht, glaube ich. Ja, ist der Vorteil von dieser glatten Klinge, wirklich. Also kann man die ganze Klinge natürlich schön benutzen zum Schnitzen und ja, das Forester liegt super in der Hand eben. Auch durch diese Gummierung rundherum, super Messer. Ja, die Klingenform ist auch top. So eine Art Sheepwood, wie ich finde. Richtig schwül ist das jetzt hier. Da macht sich dieser Grip hier bezahlt. Logischerweise kann man natürlich auch super damit fein arbeiten. Für solche Geschichten ist so eine Klinge natürlich sowieso top. Klasse. Lässt sich auch mit einer Hand schließen, muss nur den Fuß oder sonst was zur Hilfe nehmen.
jetzt mal bietet sich jetzt dieser Bambus auch schön an, so Aale. Mal schauen. Bambus kann man natürlich super etwas basteln. Ja, ich glaube, bin ich schon durch. Mal schauen, ob ich da ganz durchbohren kann. Ich glaube schon. Ihr seht, da bin ich schon tief drin. Also da ist da drinnen hohl, der Bambus hier. Ja, da komme ich da schon raus. Ja, da könnte ich wirklich was basteln. Einfach hier nach das Loch machen, fertig machen. Es ist wirklich etwas ein Überlebenstool auch. Das Victorinox Forester. Ja, ich weiß nicht, ob man das jetzt hier durchsehen kann jetzt im Video. Aber ihr seht, funktioniert auch super. Ja, Victorinox ist wirklich etwas, da kann man sich drauf verlassen. Das ist einfach ein Qualitätswerkzeug, das super funktioniert. Wie gesagt, Überlebenstool irgendwie, Säge, Klinge, Aale in einer Überlebenssituation könnte man damit wirklich etwas bauen. Ja, was ist noch dabei? Eben da, wie man natürlich sieht, Korkenzieher. Hier habe ich den kleinen Schraubendreher reingemacht, aber Korkenzieher ist klasse zum Knoten lösen. Korken ziehen tue ich damit selber nicht. Ja, natürlich das Multifunktionstool, eigentlich Kapselheber, aber der ist eben arretiert. Damit könnte man etwas kräftiger arbeiten. Auch Scheibe einschlagen. In einer Notfallsituation, der klappt eben nicht ein. Kräftiges Tool. Ja, und Dosenöffner. Ja, Überlebenssituation findet man eine Dose auf einer verlassenen Insel zum Beispiel, dann braucht man die Klinge nicht benutzen, kann man die Klinge schonen und sich die gefundene Dose öffnen. Zum Beispiel. Ja, klasse Tool. Ich mag es sehr. Deshalb habe ich es mir wieder geholt, eben in Rot jetzt und glatter Klinge. Tolles Teil und ja, Sägen und Schnitzen funktioniert eben super. Ja, trockener Bambus, das ist hartes Zeug, aber geht super durch den Bambus auch. Okay Leute, sage ich an dieser Stelle danke fürs Zusehen. Gruß aus Thailand wieder. Bis zum nächsten Video. Ciao Leute.